Buonasera, heute klappt es hoffentlich ein bisschen besser als letztes Mal. He? Wir machen direkt weiter mit dem Kanton Graubünden. GB, wegen Graubünden. Ah, nein, falsch. GR. Dann bleiben wir gerade in der Ostschweiz. Thurgau. TH in dem Fall, weil bei Graubünden ist es ja genau auch so gewesen. Ja, aber noch der letzte Nerv, wirklich. TG. Hey, aber wieso ist denn, wenn Thurgau TG ist, Graubünden nicht auch GB? Ich habe mir heute Morgen vorgenommen, nicht handgreiflich zu werden. Aber ihr macht es mir also wirklich schon wieder verdammt schwierig. Gehen wir mal zu den kurzen Kantonen. Uri. UI. Nein. U, R. Zwei Buchstaben. Der erste und der zweite. Ist das denn so schwierig? Bedeutet denn also beim Kanton Zug mit auch drei Buchstaben wieder der erste und der zweite Buchstabe, also ZU? Nein! ZG! Also warum bringen wir das zu einem Ende? Und dann zu guter Letzt noch das Wallis. Ja, dann wird's WA sein. Wie kommst jetzt du, Gott verdammt nochmal, auf WA? Ist doch ein VS. Wieso denn jetzt plötzlich ein V, Mann? Weil man es auf Französisch schreibt.